Hej zusammen und willkommen zu einer neuen Folge Battlefield 3 mit dem Demo und Janu. Ja, genau. Ja, wir spielen Rush auf Sharky. Und ja, wir rushen jetzt. Ja. Ein super raffiniertes Wortspiel, Rush auf Rush. Ja, was? Rush of Rush, ja, Rush, ja. Ja, Angst, soll ich vorsprinten? Oh, leck mich am Arsch. Jawohl. Römu, hast du wirklich mit dem Schreien? Ja, ich weiß doch nicht, was heute los ist im Fall. Dann blenden mal an, hä? Naja, mach du. Also, du hast nicht ganz planten, nur anplanten. Ha, oh fuck! Kann mich jemand wiederbeleben? Es wäre sehr lieb. Merci. Jungs. Genau. I don't know. Nein, ich bin tot. Ja, nein, jetzt ist es spät. Hä? Irgendeiner ist am Schnipsern. Also ein Höbeli. Und? Punkt! Juhu! 500, merci. Was? Ich liebe es. Ah, Hey, ich komme, ich komme, ich komme, ich komme, ich komme, Achtung. ich komme, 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 ich komme. Ja, ich komme. Achtung, Achtung! Es sollte ein bisschen vorsichtiger spielen, habe ich das Gefühl. Sonst sieht er mich nur. Also, blendet jemand. Ja, längt's oder so. Ja. Weißt du, ich riskiere meinen Arsch und du sagst einfach, ja, nein, ja, nein. Ja, nein! Bist du auch gerade vor der Erdnuss genommen worden? Nein, vom Rusty Bunny. Der nicht Ah, ja. checkt, der nicht checkt, dass Ostern vorbei ist. Ha, Bist du übrigens mit dem People Craft im Squad? Das finde ich echt der beste Name ever. Das müsst ihr echt zugeben. Das ist einfach so. Pipo, dann der Pipi. Ich hab einen gemessen. Oh, was ist das gewesen? Oder wie Popo. Hoho, Scheiße, da ist das Kampfgebiet fertig. Übrigens, für die, was. Es interessiert niemand. Ja. Ja, man merkt es auch eh nicht so, aber ich hätte eigentlich ein neues Headset, aber. Mal ein bisschen merkt man schon einfach. Ja, das Mikrofon ist. Ja, aber vielleicht ein bisschen besser. Ach, Und aber ja, man kann ja auch nicht viel erwarten, weil das Headset hat ja auch nur Einer irgendwie. ist dann auf dem Dach oben. Da, aussen ist noch einer, da, grad, wo der Fabo hat gekillt. Warte, Fabo, ich komme! Ah, da ist noch. Scheiße, einer. Das Headset hat was, irgendwie? Ja, weißt du, es ist ja auch. Ja, Es wäre ja auch verwunderlich, wenn das Mikrofon besser wäre, weil das Headset hat ja nur irgendwie. Moment schnell. Moment. Nein, es hat ja nur irgendwie 150 Stutz mehr gekostet als das andere. Von dem her. Ja, ein Rich Boy, oder? Rich Boy, der Remo. Ja, Mu, He's got money. Ja. Kannst du dann noch das Granatenperk mit einem anderen wechseln? Weil sonst haben wir Doppel-Granatenperk und das bringt nichts. Ja, aber das, was ich hier mache, kann ich ja nicht bringen. Kann ich nur, weißt du, sorry, ja, nur ich sterbe eben nie, weißt du. Also, ja, sorry, ja. Und darum habe ich auch 1:4 KD. Und B4. Ja. Was soll ich, Flak? Ich bin der zwei. Ja. Nein, Sprint. Nein, hat Sprint er ja habe ich schon. Ja, wieso sagst du mir denn, ich soll das Granatenperk wechseln, wenn du nachher wechselst? Nein, der andere von unserem Squad ist jetzt draussen. Fuck. Ja, okay, dann musst du nicht mehr. Und Miko, hä, kann beschimpfen, hm? Ey, Sie sind irgendetwas am Flamen wegen Aimbot. Sehe ich das richtig? Wer hat Aimbot? Ich? Sicher. Ja. Ja, ich meine, ich habe es 3:6. Ja. Babu, Hä? kannst du dann noch Nein. das Zeug wechseln? Nein, Mann! Oder kannst du noch ein Angriffszeugs Attack Gehen, wenn wir geben? ein bisschen im Squad umsäckeln und so. Warte, ich komme zum Jönu grad. Ah, vor allem habe ich euch viel zu laut eingestellt. Also einmal für mich. Und jetzt Nee, ist, aber gut weg gewesen. und jetzt ist das Problem, dass ich das Spiel nicht kann minimieren kann. Weil sonst hört es auf, aufnehmen. Oder? Ah, sie kommen, glaub ich, von hinten. Ah! Ja, hinger, wieso sind hinter uns Leute? Das darf doch nicht sein. Das darf doch nicht wahr sein, ja. Hey, wo leck wir doch am Vödli. Vödli, Vödli. Am Viertel. Mit Ö. Kann ich? Oh ja, gerade einer der Drunk wieder belebt. Schau, sie sind. Fuck, ja, schau mal. Fuck you, Susan. War. Ah, shit. Fuck you, son of a whore. Ja, vor allem Hore. Ja, du bist ein Hore im Fall. Ja, Hey, Hore, Mann. Ey, was chillen die ab bei uns am Spawn, Mann? Granate! Hey, was Aufräumen. Chillen die an unserem Spawn, Mann? Achtung! Sprengstoff vernichtet. Auf dem Dach, aber ein so eine Fürst dort oben, Legen wir da gerade in das Auto und dann haben wir andere 20er vor und dann Achtung. Bumm! Irgendwie hat's mich genommen. Ich checke zwar nicht wie, aber es hat mich genommen. Ja, er hat dich gemesselt. Ich bin erst. Nein, er hat mich nicht gemesselt. Ja, nu, Mann. Fabio, ich geh jetzt gleich Lol, ich komme auf das Haus rauf. Achtung, oben ist der einer, oben ist der Ja, ich weiss, aber ich komme auf das Haus rauf. Warte, ich kann dir zeigen. Nein, kommt man gar nicht. Ah, Da. wer ist das da? Achtung, ich ihn links ist er kaputt. digget, links ist er Ich digget. Weiss! Da! Wum! Teabag, Teabag! Also, Guy, wir müssen führen, wir dürfen nicht hinten rumchillen. Ja, Fabio, nicht am kannst du jetzt Rumgabeln, noch- wir spielen Rush hier, Rush! Rush, Rush. Hey, da ist... Ich bin wirklich auf dem Dach oben oder so. Hey, heute bin ich wirklich Gut überall. kombiniert. Da, der hat einen Spawn, Hey. Ah, jetzt schau, jetzt tut er den wieder her. Vielleicht. Heute bin ich irgendwie ein bisschen hyperaktiv, merkt ihr's? Fast nicht. Du, ey, die kann einfach von irgend, das sind so lustig, Mann. Ja, wer ist echt lustig, der sich lässt töten? Hm? Ja, Ja, ich bin nicht gestorben, ich bin einfach auch geschossen. Ja, Ups. sag dann wieder, hm? Ja, dann treffe ich ihn mal. Ich bin hier die Hey, Lust. mach es Selbstmord, ich glaube es nicht. Ja, blablabla. Gille, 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 kommt zu mir, falls ihr sterbt. Ah nein, müsst nicht. Ich hab schon gedacht, ich habe einen genialen Weg rausgefunden. Ja, was, jetzt bin ich bei dir, jetzt bin ich... Ja, nein, ist egal, das ist schon gut. Das ist schon gut. Pass auf, da kommt einer, aber da kann man nicht weiter. Ja, Wenn aber ich sprinte vor dir. Sprint Ah, ist. warte, nein, warte, da kommt man gar nicht vor. Dann. Wo, du kommst dort steigen drauf. Ah, du dann nicht mehr respawnen da. Nee. Warte, warte. Logisch, es längt. Wo seid ihr hier vorher? Ich bin oben, ohne Problem. Da komme ich ja. Nein, jetzt Ja, bin ich ab. nein, ich bin schon tot. Oder, ja, zwar, du kannst mich auch reanimieren. Das Nein, wäre es okay. geht aber nicht. Muss, es geht nicht! Ah, Scheiße. Ja, der hockt dort rein, der sieht genau dort in den Spot rein. Mit der Pescheneck. Nein, Okay. es hat Pesche stark pigmentiert. Okay, ich lege mich nicht mit dem Sniper an. Mit der Magnum. Nein. Von wo, von wo, von wo, von wo, von wo? Was hockst du wieder da hinten rum, Monsieur? Hm? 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 Babu. Ah, der oben ist Sniper. Ja! Da Gell! ist irgendein Dusch. L86A2 vom da. Ein Duschsack. Ein Douchebag. Nein, wer hat jetzt mein Kit genommen? Ein Mongo. Ich, aber ich habe dich wiederbelebt, renn nicht um. Ja, du hast trotzdem mein Kit genommen. Für das verdienst du Bezeichnung Mongo King. Ich bin hure badass, gell? Ich finde es nicht lustig, wenn man sich über mongoloide Kinder tut lustig machen. Ich mache mich auch nicht über Oh, mongoloide ey, ich Kinder, die ganze sondern Crossbow ab im über Fall. mongoloide Erwachsene lustig. Ah, fuck, deine Waffe ist Los. scheiße. Ah, du hast Pepe. Irgendein Double probiert die ganze Zeit mehr mit dem X-Bow abzuschießen. Achtung! Oh, den habe ich jetzt gehabt, jetzt habe ich aber gelacht. Wow. Nein! Was hat Achtung. jetzt da so geklebt? Nehmen wir uns mal alle zusammen und beruhigen uns. Granate! Kannst du mich Gell, Double? wiederbeleben? Ich kann dir irgendwie nicht. Oh, Oh, nice. Aber merci, gell. bitte. Gangster, da ist der glaub noch einer. Ah, nicht nur einer. Siehst du, da ist er mit seinem scheiß Crossbow. Jetzt gewusst. Ah, nein, das ist der Janu, scheiße. Achtung, Sniper! Au. Weißt du es? Sniper versus M23, sag ich mal. Boom! Ja, geil. Shit, die sind. Hey, Kiel, ich nehme jetzt den auch Sniper. Schau mal, wie die dort in diesem Haus rumhocken. Ja, das Die ist kein machen so unsere Tickets kaputt. Und Ah! mit der Small fetzen sie her, oder mit Granatenwerfer, glaub ich auch. Da ist doch einer gewesen. Trolling, Trolling, Nein. Trolling, Trolling. Sie kommen wieder von hinten. Trolling, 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 Trolling. Oh, okay, das war jetzt dümmer gewesen. Trolling in the Ja! tree. Komm! Ja. Okay, das war eine Übung gewesen von mir, ich gebe es zu. Ja, du bist vom King Fick genommen worden, Schande. Wieso? Ich lebe. Ja, da ist die Hose, Demo. Ja. Nur weil der scheiß Fabo, hä? Ja. Nur weil der scheiß Fabo, Mann. Hey, was hast du gehabt, Demo? Ein Kaffee! Der will es gar nicht wissen. Achtung, es kommt, glaube ich, jetzt gerade einer unten rein. Du. Barabara. Wo kein Soul ist. Merci. So, dann können wir sie flankieren. Ja, in dem Klavangerisch! Achtung, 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 Achtung. Es funktioniert doch schon perfekt, ja. Und zack! Und jetzt darf mich bitte Oh, jemand wieder. Und mir auch. It's fucking rush and not Sagen die es. Facts. Ja, gell, weißt. My Team Sack. Sorry, Sniper. Ja. Achtung! Ja, ich glaub, der hat keinen Stich dort. Nein! Gemessen. Oh, Scheiße. Okay, ich probiere jetzt nächstes Mal ein bisschen ernster zu sein. Gut. Hey, ich bin dritt, du, ich bin eigentlich nur rumgehockt und habe einmal geblendet. Das ist auch noch gut, hä? Bist halt der Blender, oder? Eine blendende Leistung, würde ich mal sagen. Eine blendende Leistung. Wortwitz. Ja, merci, dass du uns noch erklärt hast, dass das ein Wortwitz ist. Also, tschüss zusammen. Da kommt nicht jeder draus. Tschüss zusammen. Ciao. Nächstes Mal weniger hyperaktiv. Ja, wir haben es gehört.